Uganda. Einen riesen Applaus. Bitte schön, meine Damen und Herren. In einer Duala-Sprache, in Deutsch und Englisch, unser Dr. Stella Nyanzi. Aha! Please take the stage for her. Wir in zwei Sprachen parallel wie ein Theaterstück, wo eine antwortet die andere. One will answer the other, genau übersetzt wäre. So ist eine künstlerische Version, eine sehr, sehr, man sagt, schlaue Version für heute, für uns. Nochmal Applaus für Stella und, wie heißen Sie? Charlotte. Ein Applaus. Thank you very much. My name is Stella Nyanzi. I want to thank Mahide very much for the invitation and Charlotte for translating for me. I want to say as we start, it is wonderful to be with people who are free to imagine how to die, because I'm going to talk about a different context where death is by murder if one is a homosexual. Ja, sie freut sich hier zu sein. Hier sind die Menschen frei und können sich vorstellen, wie sie sterben, weil sie wird jetzt gleich über einen anderen Kontext sprechen, wo Tod eben durch Mord passiert, wenn man homosexuell ist. Queer death in Africa. Oh, death, sweet death, our destiny. I'd have no problem with you if you waited for many long decades, if you carried me peacefully as I slept, if you took me painlessly, gently, tenderly, with dignity. Queerer Tod in Afrika. O Tod, süßer Tod, unser Schicksal. Ich hätte kein Problem mit dir, wenn du für viele Jahrzehnte warten würdest. Wenn du mich friedlich im Schlaf wegtragen würdest, wenn du mich schmerzlos nehmen würdest, sanft und zärtlich, mit Würde. But alas, death, queer death in Africa is harsh. Shush! Don't argue with me. David Kato's head was hit by a hammer. His brain matter sat warm on the cold floor as David struggled for his last breath. This violent murder at the hands of his lover struck fear in the hearts of all queers. Aber ach, Tod. Queerer Tod in Afrika ist hart. Psst, widersprecht mir nicht. David Katos Kopf wurde mit einem Hammer eingeschlagen. Seine Gehirnmasse lag warm auf dem kalten Boden, während David um seine letzten Atemzüge kämpfte. Dieser brutale Mord durch die Hand seines Geliebten erfüllte die Herzen aller Queers mit Angst. Queer death in Africa is harsh. Shush! Don't argue with me. Trinidad Jerry was burned to death. A petrol bomb! A petrol bomb was hurled into the bare shelter. Hot flames burnt up Trinidad and Jordan. Their third-degree burns went untreated for days. 2 queer refugees burnt up during asylum. When Trinidad died, all queer Africans cried. Queerer Tod in Afrika ist hart. Psst, widersprecht mir nicht. Trinidad Jerry wurde zu Tode verbrannt. Eine Benzinbombe in die karge Zuflucht geschleudert. Heiße Flammen verbrannten Trinidad und Jordan. Ihre Verbrennungen 3. Grades wurden tagelang nicht behandelt. 2 queere Flüchtlinge verbrannt in ihrem Asyl. Als Trinidad starb, weinten alle queer AfrikanerInnen. Queer Africa in death. Queer death in Africa is harsh. Shush, shush, don't argue. Don't argue with me. Edwin Chiloba was smothered to death. His mouth was stuffed with dirty socks. His face was tied with a strip of denim jean. His long corpse was stuffed into a metal box.
The metal box was dumped on a dusty roadside, dead, and abandoned in a metal box by the roadside. Dead, abandoned in a metal box by the roadside. This crime of passionate rage gave Africa's queers outrage. Queerer Tod in Afrika ist hart. Psst, widersprecht mir nicht. Edwin Chiloba wurde erstickt, sein Mund vollgestopft mit dreckigen Socken, sein Gesicht verbunden mit einem Jeansstreifen, sein langer Leichnam gestopft in eine Metallkiste, die Metallkiste an einem staubigen Straßenrand abgeladen, tot und verlassen in einer Metallkiste am Straßenrand. Dieses Verbrechen aus leidenschaftlicher Wut ließ Afrikas Queers aufschreien. Queer death in Africa is harsh. Shush, don't argue with me. Sheila Lumumba was found at home, dead mysteriously. Dead mysteriously? Mysteriously dead? What murderers first gang rape? Why break a leg and stab all over? Another statistic, another hashtag, another violent queer death in Africa. Queerer Tod in Afrika ist hart. Psst, widersprecht mir nicht. Sheila Lumumba wurde ungeklärt tot zu Hause gefunden. Ungeklärt tot. Tot, ungeklärt. Welche Mörder vergewaltigen zuerst? Warum ein Bein brechen? Warum Messerstiche überall? Noch eine Statistik, noch ein Hashtag. Noch ein brutaler queerer Tod in Afrika. Queer death in Africa is harsh. Shush, don't argue with me. Fanny Ann Eddy was murdered in her office. Working late one night, she was attacked. Her murderers tried to silence her. She who said, silence creates vulnerability. She broke the silence about queer Africans. She met a violent death at work. Queerer Tod in Afrika ist hart. Psst, widersprecht mir nicht. Fanny Ann Eddy wurde in ihrem Büro ermordet. Als sie nachts spät arbeitete, wurde sie angegriffen. Ihre Mörder wollten sie zum Schweigen bringen. Sie, die sagte, Schweigen macht verletzlich. Sie brach das Schweigen über queere AfrikanerInnen. Sie starb eines gewaltsamen Todes, während sie arbeitete. Oh, death, bitter death, our testimony. When will Africa's queers live without a violent death's fears? O Tod, bitterer Tod, und wir sind Zeugen. Wann werden Afrikas Queers ohne Angst vor einem gewaltsamen Tod leben? Thank you. This one is for those who are not murdered, but they die with secrets. It's called The Widow's Secret. Im nächsten Gedicht geht es nicht um Menschen, die ermordet werden, aber um Menschen, die mit einem Geheimnis sterben. Das Geheimnis der Witwe. Slowly, lovingly, I run my hands all over your steel form. Oh, you're beautiful in death, just as beautiful as you were alive. Your defiant silence in death echoes the silence of your closet in life. Your stubborn chin raised high, even in death, daring me to break your silence, egging me on to reveal your secret. Our marriage is the decoy you chose. When I discovered your real lover, I was very jealous of him. But my love for you allowed me to let you love him, even as I loved you deeply. Langsam, liebevoll, fahre ich mit den Händen über deinem ruhigen Körper. Schön bist du im Tod, so schön, wie du es im Leben warst. Deine trotzige Stille im Tod spiegelt die Stille deines Geheimnisses im Leben wider. Dein störrisches Kinn, auch im Tod noch gereckt, fordert mich heraus, dein Schweigen zu brechen, treibt mich an, dein Geheimnis zu enthüllen. Unsere Ehe ist die Fassade, die du wähltest. Als ich deinen wahren Geliebten entdeckte,
our children even better, and you loved him the most. He is sitting outside with the men, carrying your secret in his beating heart. I am here, alone with you. Your secret hits heavy between us. Your secret sits heavy between us, just as heavy as it always was when you lived. And so one last time, I make my peace with you. I will bury you with honor. I will honor your closet, even in death. Rest well, my husband. Ach, mein Ehemann, mein Geliebter, ich kann nicht klagen. Du hast mich sehr geliebt. Du hast unsere Kinder noch mehr geliebt und ihn hast du am meisten geliebt. Er sitzt draußen bei den Männern und trägt dein Geheimnis in seinem schlagenden Herzen. Ich bin hier, alleine mit dir. Dein Geheimnis steht schwer zwischen uns im Raum. Genauso schwer, wie es war, als du gelebt hast. Und so ein letztes Mal schließe ich Frieden mit dir. Ich werde dich ehrenvoll begraben. Ich werde dein Geheimnis auch im Tod ehren. Ruhe in Frieden, mein Mann. Right, and this third one, I wrote in response to a law that was passed last month in my country by the parliament. It is called death penalty. Das nächste Gedicht hat sie geschrieben als Reaktion auf ein Gesetz, das im letzten Monat in Uganda im Parlament erlassen wurde, und es heißt die Todesstrafe. Death penalty. Uganda, my bountiful motherland, tainted by dreadfully homophobic state organs. Murder them! Members of parliament voted. God burnt up all living in Sodom and Gomorrah. Amidst this pious self-righteousness, legislators passed the death penalty, murder upon conviction for aggravated homosexuality. Shaking an upheld Bible or Quran, pastors, reverends and bishops, or imams, sheikhs and qadis called for nationwide protest marches. Homophobia overrode tolerance. Majority might overrode minority rights. Africans shield the weakest in community. Die Todesstrafe. Uganda, mein fruchtbares Mutterland, beschmutzt von schrecklich homophoben Staatsorganen. Ermordet sie, wählten die Abgeordneten. Gott löschte alles Leben in Sodom und Gomorra aus. Inmitten dieser frömmelnden Selbstgerechtigkeit verabschiedeten die Gesetzgeber die Todesstrafe. Mord bei Verurteilung wegen schwerer Homosexualität. Eine erhobene Bibel oder einen Koran schüttelnd riefen Pastoren, Priester und Bischöfe oder Imame, Scheichs und Qadis zu landesweiten Demonstrationen auf. Homophobie war stärker als Toleranz. Die Rechte der Mehrheit sind stärker als die Rechte der Minderheit. Afrikanerinnen schützen die Schwächsten in ihrer Gemeinschaft? Uganda, my beautiful motherland, corroded by intolerance towards minorities. Hang them! The public media screeched. Hang the homosexuals who are spoiling our children. Amidst this chilling season of mass hysteria, David Kato was murdered in cold blood, hit on the head with a heavy hammer. Shaking an accusatory pointing finger, the religious cleric overseeing the barrier screamed at shocked mourners. God hates homosexuals! God hates homosexuals! God hates homosexuals! Homophobia overrode empathy, corroding customary politeness. Africans never talk ill of the dead? Uganda, mein wunderschönes Mutterland. Zerfressen von Intoleranz gegen Minderheiten. Hängt sie, kreischten die Medien. Hängt die Homosexuellen, die unsere Kinder verderben. Während dieser grausigen Zeit der Massenhysterie wurde David Kato kaltblütig ermordet, mit einem schweren Hammer auf den Kopf geschlagen.
Den erhobenen Zeigefinger schüttelnd schrie der Priester, der die Beerdigung leitete, die schockierenden Trauernden an. Gott hasst Homosexuelle! Homophobie war stärker als Empathie und zerstörte die traditionelle Höflichkeit. AfrikanerInnen reden nicht schlecht über die Toten. Uganda, my captured motherland, oppressed by a homophobic dictatorship. Kill them! The president signed. Penalize them with various harsh punishments. Amidst this horrendous state-inspired moral panic, lesbians, gay men, and transgender people suffered dire homophobic persecution justified by law, evictions by landlords from shelters and homes, expulsions from employers from jobs, exposures by neighbors and family to media, extortion by lovers colluding with police. Exodus of Ugandan queers ensued en masse. Brain drain and flight to save lives. Mama Africa got robbed of her queer children. Uganda, mein gefangenes Mutterland, unterdrückt von einer homophoben Diktatur. Tötet sie, unterschrieb der Präsident. Bestraft sie mit verschiedenen harten Strafen. Inmitten dieser schrecklichen moralischen Panik ausgelöst durch den Staat, erlitten Lesben, Schwule und transgeschlechtliche Personen schwere homophobe Verfolgung, gesetzlich gerechtfertigt. Durch Vermieter vertrieben aus Häusern und Unterkünften, durch Arbeitgeber entlassen aus ihren Jobs, durch Nachbarn und Familie in den Medien geoutet, durch Liebhaber erpresst, die mit der Polizei verschworen waren, verließen ugandische Queers in Massen das Land. Brain Drain und Flucht, um Leben zu retten. Mama Afrika wurde ihrer queeren Kinder beraubt. Right, and the very last poem tonight from me is called Bury Me with Poetry, and in spite of all the sadness around queer death in Africa, at least we can dream about how we shall die and be buried. Bury Me with Poetry. Ja, das nächste und das letzte Gedicht für heute heißt Begrabt mich mit Poesie. Und trotz der schrecklichen Dinge, die queerer Tod in Afrika noch mit sich bringt, können wir immer noch davon träumen, wie wir selbst gerne sterben und begraben werden möchten. I am buried deep in your heart as cherished memories, plucked, pickled and packed over many years spent together. And so when I die, just buy me a simple coffin, one that decomposes fast enough. Lay me straight before rigor mortis sets in. Smear me all over with sweet perfume oils infused with eucalyptus leaves. Smoke the musk incense to alert our ancestors of my approach. Tell our ancestors I'm coming and fill my nostrils with fine aroma. One last sweet time. Ich bin tief in euren Herzen begraben als kostbare Erinnerung. Gepflückt, eingelegt und verpackt, über viele gemeinsame Jahre hinweg. Und deshalb, wenn ich sterbe, kauft mir nur einen einfachen Sarg, einen, der sich schnell zersetzt. Legt mich gerade hin, bevor die Totenstarre einsetzt. Reibt mich überall ein mit süßen Parfümölen, aufgegossen mit Eukalyptusblättern. Räuchert den Moschusweihrauch, damit unsere Ahnen wissen, dass ich komme. Und füllt meine Nasenlöcher mit feinem Duft, ein letztes süßes Mahl. Wrap me up firmly in brown backcloth made from the mutuba tree, just like my ancestors were wrapped up in preparation for burial. Put a safety pin under my head and coconut oil in my dreadlocks. Color my lips with purple lipstick, paint my eyebrows with brown pencil. Yes, let's be vain and beautiful one last time before I join my ancestors. Make a feast with food, drink and music. Gather my friends and lovers around me. Instead of pious religious clerics, summon the poets around my coffin. Let's read our poems one last time together. Lower my coffin into the brown earth to the sound of poets reciting poems. Bury me that day with poetry's immortality. Thank you very much.
wickelten mich fest ein in braunen Stoff aus Bornrinde, gemacht aus dem Motuberbaum, genau wie meine Ahnen eingewickelt wurden vor ihrer Beerdigung. Legt eine Sicherheitsnadel unter meinen Kopf und reibt Kokosöl in meine Dreadlocks. Bemalt meine Lippen mit lila Lippenstift, bemalt meine Augenbrauen mit einem braunen Stift. Ja, lasst uns eitel und schön sein, ein letztes Mal, bevor ich zu meinen Ahnen gehe. Macht ein Fest mit Essen, Trinken und Musik, versammelt meine Freunde und Liebhaber um mich. Anstatt frommer Geistlicher ruft die Dichter um meinen Sarg. Lasst uns ein letztes Mal zusammen unsere Gedichte lesen. Senkt meinen Sarg in die braune Erde hinab, während Dichter ihre Gedichte vortragen. Begrabt mich an diesem Tag mit der Unendlichkeit der Poesie. Bravo.